Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Los, los, los! Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Los, los, los! Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Die Telemetrie meldet einen Schaden in der Aerodynamik. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Beeil dich, wir fallen zurück. Und fertig. Los, los, los! Das sieht so aus, als hättest du Aeroschaden. Komm besser an die Box. ein bisschen rein, wir schauen uns das mal an, okay?